Hi Leute, was geht ab? Ich bin Mamo von Mamos Music und ich mache heute einen Beat für euch. Einen Beat auf meiner wunderschönen Maschine MK3. Ein geiles Teil, ein wunderschönes Teil. Gut, na dann gucken wir mal rein hier in die gute Stube. So, machen wir mal ein Intro. Fangen wir mal mit Kick und Snare einfach an beim Beat. So. Hoppala. Upsi. Perfekt. Das nochmal auf 32, weil ich am Anfang diese 32 gespielt habe. Schau mal. Cool. Sehr cool. Okay, so. Haben wir mal so einen Grundbeat hier. Den können wir mal ruhig zweimal hier loopen. So, dann gehen wir in Maschine wieder rein, in den Master, in die Masterspur. Machen uns eine neue Gruppe. Eine neue Gruppe. Dann schauen wir hier mal, was wir Schönes an Instrumenten haben. Piano, Keys, other pianos, electric piano. Dreamwave, jetzt erhältlich im Handel. So, jetzt haben wir Dreamwave, genau. Ich suche mir jetzt noch einen anderen Sound raus für dieses Keyboard, denn irgendwie gefällt mir das nicht. Ich weiß auch nicht. Ich glaube, ich lege sie einfach mehr hin, als wie, dass ich irgendwas spiele. BBA9. Ja, mein Akkord. Ja. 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 Ist noch nicht geil. Ich denke, ich mache da mit den Drums was anderes einfach. Wir probieren mal was aus hier. Ja. So cool. Noch besser, noch besser, noch besser. Nee. Der war zu spät. Ich setze den hier einfach rüber. Ist doch egal. Ist doch egal, ist doch egal. So. Oder hier. Ja, aber ja. Oder vielleicht doch nicht. Ich weiß nicht. Vielleicht gehört er doch hier hin. Und ein bisschen leiser. Auch leise hier. So, noch eine neue Gruppe. Eine neue Gruppe.
Eine neue Gruppe. Und dann brauchen wir. Was nehmen wir jetzt? Schauen wir mal, was die Vocal Samples von Ghost Tech so drauf haben. Stems. Stems, Stems and Phrases. Do you feel Okay. like I do, Okay. like I do? Mit Reverb. Say it isn't so, babe. Say it isn't so, babe. Say it isn't so, babe. The way you feel, the way you feel. Loving you, loving you. You make me lose control. You make me lose control. Ich mag ihre Stimme, ist schön. So, jetzt haben wir hier Vocals. Dann, ich gehe auf Plugin, dann auf Sound und pitche alle. Bis es halt passt. Das passt. Man könnte auch drei nach unten gehen. Oh, das ist auch geil. Ungefähr. Das ist mal so grob zusammengechoppt und gesampelt. So. Naja, ein bisschen Reverb kann auf alle nicht schaden. Plate. Ich gebe nur auf den ersten Sound hier, auf den ersten, einen Filter drauf. Genau, und auf den zweiten vielleicht einen anderen. Dann kriegt man ein bisschen Abwechslung rein hier. Was hier cool wäre, wäre ein Beat Delay. Vielleicht auf 8. Doch hier den Filter auch aufs Gleiche machen. Wie macht man das? Blau. Das klingt zu schön. Das ist irgendwie so ein. Ja, das ist eine schöne Farbe hier. Das ist mal eine Farbe. Da könnte man jetzt, wenn man richtig wild ist, ne? Jetzt so machen. Schauen wir mal, wie es klingt, wenn man es reversed. Sind damit nicht gesehen. Cool. Okay. Ist echt ziemlich cool.
sage an dieser Stelle danke fürs Zusehen und ich werde hier weiter dran arbeiten und euch auch am Laufenden halten und weitere Beats bauen und das hier auf YouTube posten. Und ich sage danke und bis bald und tschüss, Leute. Dreamwaves, jetzt neu.